Musik Hola Costa Rica! Willkommen im nationalen Fanstyle für dich! Ganz egal welche Sportart, so kannst du top gestylt in deinen Farben der Flagge zum Spiel gehen. Und richtig, richtig, richtig dein Land anfeuern, damit die dann auch gewinnt. Und wie das alles geht, das zeige ich dir jetzt im Tutorial. Mua! Okay, es geht los! Hier kommt die Fahne hin von Costa Rica. Riga! Musik Blau, Weiß. Rot, Weiß, Blau. Dann die Lippen würde ich rot machen. Bei den Augen würde ich gar nicht so viel machen. Da arbeite ich jetzt nur ein bisschen mit weißen Lidschatten und mit Blauem. Aber nur leicht. Musik Costa Rica! Dein Fan-Make-up ist somit fertig. Und so könntest du dich zu deinem Nationalspiel schminken. Gefällt dir denn die Idee? Wichtig ist immer, alles in den Farben der Fahne zu machen. Ansonsten kann man eigentlich gar nichts falsch machen. Ähm, tja. Wenn es dir gefällt, dann lass mir einen Daumen nach oben da. Teil das Tutorial. Oder schreib mir in den Kommentaren. Oder mach einfach alles. Ja, und was natürlich auch mega auffällig ist, ist natürlich der Nationale Fan-Hairstyle. Wie ich den gemacht habe. Das siehst du in Teil 2. Mit allen Tipps. Und du wirst sehen, du kannst es ganz leicht umsetzen und nachmachen. Also, bleib dran. Muah, muah, muah. Adios. Die 1050.000 Go damn, go damn, go damn, go damn. Oh man, oh man, oh man, oh man.